Musik Willkommen in der virtuellen Welt von Stephen Fadinger und Sarah Soft. Nein, nein. Nicht Gründervaterstifter. Keine bunten Steine. Nicht einmal ein Wittgenstein. Kein Witti und Co. Es ist Stephen Fadinger, der Bauernführer. Oder sollte ich lieber Lieder sagen? Und verzeihen Sie bitte die Sense. Ja, es stimmt schon. Ich habe nicht immer nur Gras damit gemäht. Aber bitte folgen Sie mir. Bis zum nächsten Mal. Ich möchte der Realschule in Linz als ehemaliger Schüler zu dem sehr wichtigen Jubiläum gratulieren. Und der Schule und seinen Lehrern und seinen Schülern auch in den nächsten 100, 150 Jahren das Beste wünschen. Ich hoffe, dass die Erziehung, die ich genossen durfte in der Realschule, auch weiterhin so gut bleibt. Ich bin die Zukunft. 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 Und I'm shouting out loud It's my life It's now or never I ain't gonna live forever I just wanna live when I'm alive It's my life All this I hope in my life All this I hope in my life Madame All this I hope in my life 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 Möge die Chemie stimmen All this I hope in my life Ich weiß, mein Bruder Es sind gute Gedanken Sie möchte noch viel lernen? Ja, sie hat es mir gesagt Euer Vater sollte darüber entscheiden Hat er es getan? Und Jochi möchte ins MRG In die Fahlinger Schule nach Linz Nach Linz? Morgen brechen wir auf Gut Zur Feier der 150 Jahre alten Schule Execute Execute Herzlichen Glückwunsch dem Stefan Fahdinger Gymnasium Zum 150. Geburtstag Stefan Fahdinger, ein großer, aufständischer Bauernführer Ich habe ein Hörspiel von einem gehört In der Volksschule in Oechling In der vierten Klasse Und weiß es seither alles Wie von Stefan Fahdinger Ich weiß es allerdings nicht mehr Aber wenn man es richtig gemerkt hat Ich glaube, er ist bei der Belagerung von Everdinger Auf einem weißen Schimmel reitend Weil alle gewusst haben Der auf dem weißen Schimmel reit Das ist der Chef Und Seither haben wir Kann man sagen Die Politiker gelernt Und fahren jetzt in schwarzen Limousinen Damit es nicht so auffällt Aber Und langsam werden wir immer sein Und langsam werden wir immer sein Und langsam werden wir immer sein Viele Grüße und Glückwünsche Und vielleicht haben wir wieder mal zu tun miteinander Und vielleicht haben wir wieder mal zu tun Und vielleicht haben wir wieder mal zu tun Untertitelung des ZDF, 2020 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 Untertitelung des ZDF, 2020